Digga, ich hab absolut keine M. Wir können eigentlich hier in der Zone chillen, wenn die außerhalb laufen. Die dann abfangen. LOL! Digga, der zweite Pumple hat ihn einfach gehittet. Oh mein Gott, kann das jemand klippen? Das hört sich zweideutig an. Wenn ich jetzt sage, sie ist halt so kompakt und klein, dann hört sich einfach zweideutig an. Kompakt und zwei Kipps, oder? Nee, aber ich weiß nicht, ich mag die. Ich mag so... Die hat sich zweideutig an. Ich mag einfach kleine, so kleine, dünne. Der eine ist One-Hit. Richtig, One-Hit. 25 Meter fliehen. Alter, Junge, schreit komplett rein. Hinter dir? Habt ihr hinter dir? Schön, der ist bei der Loge. Oh! Ganzes Team gibt es. Komm mal, schnell, hab! Ehre. Genommen. Und, äh, danke für den Fall. Der Boy. Oh, lol. Eigentlich müsste ich dafür... Müsste ich dich jetzt dafür einfach zerliegen lassen. Einfach liegen lassen. Nein, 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 nein! Ey, Digga, ich wollte in dieses Portal, alter. What the fuck? Okay. Yo, keiner bitte mal. Alter, wow. Junge, wie ich das hasse, Digga. Digga! Epp, epp, epp. Das war's, Jowo. Wirklich. Komplett. Boah, lol. Der war sick, alter. Oh, hey. Good. Wie viele Kills auf die Suche? Äh, sieben. Oh, mein Gott. Bruder. Kann das nicht mal klippen, alter. Digga, was ein Shot, alter. Oh. Oh. Wunderschön. Alter, was ist das los? Ich glaub, auf mich ist echt ein Kopfgeld ausgesetzt. Ich glaub, auf mich ist echt ein Kopfgeld ausgesetzt. Also, ich glaub, ähm, überhaupt keine Nade-Meter, ne? Ach, Mann. Ich bin halt one-hit. Digga, what the heck? What the... Was ist mit diesen No-Skins los, alter? Wie möglich. Ja, ich bin da. Ja, ich hab keine Metz. Ah, Bruder. Oh, mein Gott. No-Skins, ey. Alter. Was? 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 Ja, ich hab meine Leine und sie ist nicht verliebt. Sie tanzt im Schnee. Und ihr Herz bricht dann, wenn ich geh. Und ich weiß, und ich weiß, es tut weh. Heute hier, morgen da. Und in jeder Stadt war mit deinem Leben.